Grüß eich, do bin i. Schwachsinn. Egal. Egal. So. Ob das jetzt funktioniert so? Dä mer los. Was gestern kemma? Hab i do gestern net schon nachgeschaut? Aus. Ja. Dä mer weiterspole bei die Ziele. Ins Mikrofon rülpsen is asozial. Wie is der Ton? Wie is der Ton? Ton is schlecht. Ton is nicht schlecht. Wie is der Ton? Tja, wie is der Ton? Ton is okay. Nur mal laut und deutlich sprechen. Is aa okay. Hauptsach, mir haben koa Delay. Is er das? Da braucht noch einer Flankentore. Oh no. Läuft. Stark am Anfang. Musst du jetzt jubeln? Wenn du jubelst, gewinne ich. Ja, genau. Ach komm, ich hab ihn auch noch in die Richtung gemoved. Ah, wir hören zum Jubeln auf. Okay. Löppt, löppt, löppt. Zählt nicht als Flanke. Böse. Oh nee. Der sollte ihn nicht kriegen. Hoppala. Christi Axel, ois fit? Stark. Was gibt's zum Essen? Ja, geh halt weg vom Ball. Ja, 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 ja. Jetzt wart halt, der pfeift doch eh gleich ab. Meinst du, das geht noch eine Chance oder was? Okay, probieren wir's. Kein Foul. Ach so, ja, dann ist wurscht. Schupfnudeln. Mit Sauerkraut, hoff ich. Ach geh, das war doch nie und nimmer abseits. Wer ist denn der Deta eigentlich? Der Ingame-Sound dürft eigentlich aus sein. Das ist bloß das, was du über mein Headset hörst. Ungefähr 100 Meter im Abseits. Aber das andere kannt ich noch ein bissel naufdrahn. Bin ich jetzt lauter? Nein! Passt der Sound jetzt besser? Kommt er da mit seiner scheiß Rübe hin? Foul. Schade. Da war ein Fuß dazwischen. Nein, war nicht. Wat jeht en? Nee, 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 nee. Eins. Eins reicht mir. Ach geh, der war so schön gespielt. Gehst nicht mit, gell? Hätt mich auch gewundert. Ah, dann halt nicht. Dann halt nicht. Awwer zum Einspielen derf des emol sei, dass richtig scheiße laaft. Da, da, da. Oh Mann, was für eine Pflaume. Was soll denn das? Ja, gibbe mer glei zruck, das is immer wichtig. No, no, no. Pöse! Pöse! Ja, warum nicht? Und wieder. Ach, geh. Nie. Der Daniel hat nicht getroffen. Komm, Daniel, Mann. Jetzt hat er getroffen. Ja, musst du jubeln, bist grad Weltmeister geworden. Ist ja kein Freundschaftsspiel. Wenn's so läuft wie die letzten zwei, dann krieg ich voll auf die Fresse. Ah, ja. Nein. Stark, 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 stark verkackt. Ach, komm. Wieso steht denn der schon wieder? Ja, ich weiß, dass du jubeln kannst. Ach komm. Was für ein Kack. Ja, ist gut. Ich hab's immer noch verstanden, dass du jubeln kannst. Ach ja. Jetzt komm, hör doch mal auf. Das kann doch jetzt langsam nicht mehr wahr sein, dass kein Abwehrspieler gegen den eine Chance hat. Ach komm, der ist noch nicht mal im Strafraum gestanden. Doch eine Frage, weil das nämlich nicht im Strafraum war. Arrogantling. Dann schießt er in die Mitte. Ach komm, was ist denn das? Da steh ich doch. Ein Arrogantling. Ja, du bist immer noch Weltmeister. Komm, leck mir die Nüsse. Ich hab's gesehen. Katz, nein. Das solltest du inzwischen wissen. Hopp. Nein, jetzt rutscht der Vollidiot am Ball vorbei. Ah, komm. Steig doch über den Ball drüber. Was hältst denn davon? Jawohl. Hey, dicker Bär. So, jetzt wart ma kurz, bis du wieder neilaafst. Du hast wahrscheinlich, du hast vielleicht auch nicht. Du hast nicht, okay. Meine Gegner gönnen heute nicht. Zwei Spiele hintereinander kein Tor gemacht. Was is denn heit los? Das schaut grandios aus. Es macht Hoffnungen fürs Spiel. Wenn der Gegner dann halt emol kemma dät. Mache ma noch eens un dann schreie ma en Gegner an. Mache ma noch eens. Ich schau so traurig aus. Ich bin eine kleine Miezekatze. Ja, denk ich auch. Absolut, mein Freund. Absolut. Ach, ganz toll. Leute, die rumstehen und warten drauf, dass irgendwas passiert. Ja, genau. Stark, weiter so, da haben wir's wieder. Ja, klar. Foul. Was is denn heit los? Heit geht ja gor nix. Ein Tor! Ein Tor! Uhu! Ach Gott, was sin denn das schon wieder für Skillaffen alles heit? Zack. Was is denn jetzt los? Was is denn jetzt los? Oh. Wer stört? So nich. Foul. Aber sowas pfeift der Schiedsrichter ja nicht, wieso auch. Oh Mann. Elfmeter rausgeholt. Fühlung. Spielt rad. Es spielt rad. Nur in der ersten Halbzeit. Manchmal bist du gar nicht so scheiße, wie du tust, aber auch nur manchmal. La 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 la. Als ob ich den da hinköpfen würde. Komm, hör doch auf. Oho. Hast das gsehn, hä? Na, dann jubel ich gleich nochmal. Ich kann also doch gewinnen. So, jetzt dän mer mal den Kollegen anschreiben. Dän mer mal den Kollegen anschreiben, ob der da was ganz Schönes gefunden hat, wie zum Beispiel Zeit. So, dann geht's gleich los mit Ligaspiel. So. So. So, ja, jetzt freuen wir uns. Ja. Auf geht's, genau. Ist die noch da? Und dann mal wieder umswitchen, so. Ah, da muss ich das wieder anders machen, gell, so. Jetzt kann ich wieder. Bäuerchen gemacht. Und Axel, danke für dein Like. Kann man gleich so lassen. Da ist er. Jetzt geht's rund. Wenn das immer so einfach wär. So. Auf e scheenes Spiel, mein Freund. Ja, läuft. Genau so habe ich mir das vorgestellt. Tor! Schießen kunn er, der Suarez, und beißen kunn er aa. Lauf um dein Leben. Oh nein. Oh nein, da sollte der gar nicht hin. Und schießen kunn er, zefix. Jawohl! Grüß di, Detzek. Schee, dass d' do bist. Oh no. Ha! Richtig gemoved. Ich hab nur 37 % Ballbesitz, meine Fresse. Oh verdammt, ich spiel mit der falschen Aufstellung die ganze Zeit. Na, mein Hübscher, ist alles gut bei dir? Ins Mikrofon rülpsen is asozial. Hat's mer Kopperl ausjedroschen. Hab ich die Auswechslung jetzt nicht gemacht? Ach komm. Puh. Nein, da läuft er dann wirklich nicht. Lauf um dein Leben. Jetzt wird's aber langsam druckert da. So nicht. Nein! Na, nimm ihn halt mit, du Blinder. Na also. Christi Heckleck. Bin völlig abgelenkt. Danke, Axel, für die Antwort. Ja. Ja, genau. So wollt ich's eigentlich nicht. So wollt ich's. Christian Dreh, schee, dass d' da bist. GG. Puh. Ein Geöle. Ein Geöle. Christi. Ein Geöle. Du kannst ganz ehrlich sein, du kannst mich nicht beleidigen. Ja, ganz total blödes Ding. Ja, müssen wahrscheinlich nicht. Also bei mir muss sowieso nie irgendwas passieren. Jetzt muss ich mal kurz wieder das Brötel umordnen. Das war schee. Aa scheenes Tor hab ich doch tatsächlich gemacht. Und ich hätte nicht gedacht, dass es auch nur annähernd so ausgeht. Puh. Ja, ich hab mich halt wieder hingeschwitzt, wie ich's halt gerne mach. Ja, ich hab die letzten zwei Vollgas auf die Nüsse gekriegt. Gestern erst eins auf die Nüsse gekriegt. Ich soll's dir vielleicht sagen, dass du im Stream gespielt hast. Ja, ich stream grad nebenbei. Das ist gut. Das war jetzt der 9., gell? Ja. Ja. Hast du die Torschützen abgelichtet? Gut, die hab ich nämlich grad verkackt, vor lauter Erstaunen, dass ich gewonnen habe. Hab ich lieber die Statistik reingeschickt, was auch total sinnvoll ist. Oh Mann. Danke für die Unmengen Likes, Freunde. Ja, ich hab das Problem allgemein beim Spielen. Das geht, oan Tag geht's ganz gut und dann am nächsten Tag geht gar nix mehr. Hätt ich heut so gespielt, wie ich gestern gespielt hätte, hättest du wahrscheinlich himmelhoch jauchzend hoch gewonnen. Okay. Ja, nee, die geben mir richtig auf den Sack. Allesamt. Ja. Ja, das kenn ich. Meine Abwehr hinten ist auch total lost. Ja. Ja, zwei-, dreimal hab ich Glück gehabt, dass ich den Torwart in die richtige Richtung geschoben habe. Das passiert mir beim FUT nie. Da schiebe ich ihn immer in die falsche Richtung. Ja, okay. Ich hab en Oblak drin, der ist natürlich von Haus aus mal eine Nummer. Ja, aber jetzt nicht im Ding, jetzt in der Liga ja nicht. Hier hab ich bei Ah ja. Nein. Nein. Eingefleischter Löwe. Aber ich habe ein Schalke-Trikot. Ja. Man hört dich normal nicht in meinem Stream. Du kannst das also auch genau so sprechen, wie du lustig findest. Ja. Aber jetzt geht's ja bei euch aufwärts, oder? Ja, mit Skills, Skills sind mir relativ egal, weil ich kann das nicht. Weiß nicht, ob dir das aufgefallen ist, das bisschen, was ich da. Das ist dann auch das höchste der Gefühle. Ja. Ja. Okay. Oh je. Nein, ich hab eine dreiviertel Bundesligamannschaft. Ja, ich hab den blauen 90er Kimmich. Gezogen. Ja, das kenn ich. So ist es bei mir, dass ich hab Kanté untrade gezogen, den ersten TOTY, TOTY sag ich schon, Team of the Week. Der sitzt bei mir auch nur auf der Bank. Okay. Ja, ich hab halt. Ja, genau. Ich hab en Hierro gemacht jetzt. Das ist dann alles, was ich an Ikone zu bieten hab. Aber du hast die Baby Icon Packs gemacht, oder? Ja, hab ich gar keins gemacht. Jo, war mir eine Freude, war mir ein Vergnügen. Dir wahrscheinlich nicht ganz so. Ja, die hab ich ausfallen lassen dieses Wochenende. Noch gar keins, aber ich spiele auch dieses Wochenende nicht. Ja, ich hätt gern den roten Mölders gehabt und hab ihn nicht bekommen. Ja, kann ich nachvollziehen. Nun gut, dann wünsch ich dir viel Erfolg. Kein Thema. Die Spiele von meiner Mannschaft kann ich mir leider nicht anschauen, die werden so selten im Fernsehen übertragen. Nun gut, pfiat di. Grummel. Quatsch. So. Ja, nicht so. Ach, geh, das war doch nie ein Foul. Niemals war das ein Foul. Toll, er nimmt sich gegenseitig den Ball weg. Und ich komm trotzdem nicht ran. Ja, und dann sowas. Du siehst doch, dass der da steht. Nein, jetzt schießt er am Tor vorbei. Warum? Warum? Ach komm. Ach komm. Bis der den Ball mal unter Kontrolle hat. Ach, Käse. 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 Ach komm jetzt bitte, das kann doch nicht sein. Genau, den hab ich raus, der stand doch vor mir. Nee, is nicht. Is nicht mehr drin. Ach ja. Ach ja. Dacke, dacke. So. Ja, hätt besser laufen können, war aber so verkehrt nicht. Wichtige Spiele gewinnen wir. Heute zumindest. Ach ja, die blöden Flankentore. Brauchen wir ja gar nicht mehr. Keiner mehr zum Ratschen da. Ja, der wird nicht schnell gehen. Genau, hab ich mir gedacht. Geht der rein? Auch nicht. Auch nicht. Warte mal. Die sind alle so langsam. Die sind alle so langsam. Irgendein Flügel. Ja, die sind auch alle so langsam. Der wird gehen. Der geht schon nicht mehr. 81 würde gehen. Was anders. 81. Der geht. So, und anstatt er, ach so. Ach so, der steht schon drin. Oh, ein Stürmer. 82 geht. Ja, aber den brauch ich nicht. Den würde ich gern mitnehmen, aber das wird nicht funktionieren. Niemand mattiert damit. Jetzt geht einer von den Jungs. Machen wir das so. Machen wir das so. Das könnten wir so probieren. Das probieren wir so. Danke für das neue Abo, die neuen Abos, die reingekommen sind. Leider wird mir das nicht angezeigt. Aber ihr könnt gerne mal reinschreiben, wer es war, dann kann ich mich noch persönlich bedanken. Kunde Malong wär noch okay gewesen eigentlich. Ich glaub, den hätte ich auch noch untergebracht. Willkommen heute Abend, liebe Zuschauer. Ich darf Sie herzlich begrüßen. Ihre Kommentatoren sind der Kollege Frank Buschmann und ich, Wolff Fuss. Und ich denke, das ist eine Partie, die wirklich einiges verspricht. Dynamo gegen die Lions. Tja, Wolff, das ist interessant, die beiden im direkten Duell zu erleben. Das könnte ein Highlight werden. Hwang Hee-chan. Voglsammer. Da ist er klasse rangekommen. Ja, da war er zur Stelle. Sehr gut hingehechtet. Hat genau den richtigen Zeitpunkt erwischt, um den Ball zu erreichen. Jordan Torunarigha. Hwang Hee-chan. Jetzt nimmt er's alleine mit allen auf. Oh, nicht das Tor. Und wenn der reingeht, dann haben sie das Ding erstmal im Griff. Aber so weiter 0:0. Er feiert hier heute sein Debüt. Die Fans hoffen, die Fans erwarten sich eine Menge. Was traust du ihm zu, Buschi? Es war ja immer wieder zu hören, sie wollten, sie mussten auf der Außenverteidigerposition noch mal nachlegen. Das ist nun geschehen. Palacios! Tor! Sie wollten hier von Anfang an Tore. Mein Gott, wieder so ein Jubel da. Warum denn? Ist doch völlig unnötig. Hector gibt den Ball her. Abseits. Etwas später. Und er ist frei durch. Abseits. So ist es abseits. Palacios. Hwang Hee-chan. Da hat er Platz, jetzt die Flanke. Klar, da hat er die Chance. Ja, leg ihm den Ball halt, schmeiß ihn dir doch gleich direkt ins Tor. Gutes Pressing jetzt. Fairer Einsatz hier. Ballbesitz verloren. Und da ist der Ball wieder weg. Da ist jetzt Platz. Jetzt ist er durch. Da spielt er gut mit und kommt rechtzeitig raus. Sehr gut gemacht, gut aufgepasst. Palacios. Könnte was werden, guter Pass. Er kann es machen. Er kann wohl klären. Dynamo gibt den Ballbesitz ab. Das ist ein Foul. Freistoß. Mordversuch, rot. Hector. Sie bauen geduldig auf. Man spürt, dieser knappe Rückstand muss noch nichts heißen. Schirmt den Ball da super ab. Oh, Ballgewinn, hätte gefährlich werden können. Boetius. Plattenhardt. Jetzt der Ballverlust durch Dynamo. Hector. Ja, mit viel Übersicht. Und den Freistoß können sie jetzt direkt. Nichts! Und nicht mal mehr gelb! Alter Verwalter! Das könnte durchaus was werden. Da springen sie hoch und blocken den Ball. Ja, der Schuss jetzt. Er wirft sich in den Schuss, das war wichtig. Da ist die Chance. Klasse vom Verteidiger, er blockt die Flanke ab. Trimmel. Palacios. Guter Pass, so machen sie das Spiel breit. Dynamo mit einem Ballverlust. Osako. Die Lions im Angriff. Und da ist der Ball wieder weg. Sieht nicht ungefährlich aus. Jetzt Immer einen Schritt zu spät. Ah, da geben sie den Ball ab. So wird das mit der Konterchance natürlich nichts. Hwang Hee-chan. Und da ist der Ball wieder weg. Sie holen sich den Ball. Klasse aufgepasst, er kommt an den Ball. Palacios. Ball läuft gut jetzt. Palacios! Das war eine gute Chance und damit hätte er sein zweites Tor machen können. Aber der Torhüter ganz sicher und kann den Ball halten. Gut, was die Abwehr da macht, ne? Die Kopfballchance ist nicht schlecht, aber sie machen genau im richtigen Moment zu. Ja, und dann kannst du den Ball ja gar nicht besser aufs Tor bringen. Das sieht durchaus vielversprechend aus. Ball an den langen Pfosten. Elfmeter, klarer Fall. Und wenn Für was? verwandelt, dann ist hier wieder Das habe ich nicht gesehen, für was das war. alles drin. Er gibt den Elfer und nur Gelb. Na, ich glaub, das geht in Ordnung. Da zeigt der Schiedsrichter. Ah, da drüben. Okay. Und er macht den Elfer. Sie haben hier also den Ausgleich geschafft. 1:1. Hector gibt den Ball her. Damit im Ballbesitz, alles sehr ausgeglichen und das spiegelt sich natürlich auch im Resultat wider. Bisher unentschieden. Hwang Hee-chan. Super dieses Zuspiel. Gefährliche Aktion, aber der Keeper ist da mit einem Hechtsprung. Super gemacht, da greift er ein, ist zur Stelle. Sie können sich auf ihn verlassen. Ecke kommt kurz. Trimmel. Mit Auge. Gute Chance. Schön abgeblockt. Super Zweikampf. Den Ball hat er. Guter Vorstoß von den Lions. Na endlich. Na endlich habe ich ein Flankentor. Die erste Hälfte war spannend. Es ging hin und her. 2:1 in die Pause. Ein Flankentor. Wir machten es mit einer Flanke. So, dann darf jetzt er rein. Da darf er rein. Und wen haben wir noch extra mitgenommen? Ach so, ja, den brauchen wir ja derweil noch gar nicht. Lass ma derweil mal sein. Es kann also weitergehen. Die Lions sind vorne und damit legen wir los mit der zweiten Spielhälfte. Jetzt Witsel. Matheus Cunha. Da haben sie den Ball. Gut gemacht. Ah, ärgerlich. Ballverlust. Jeff Reine-Adelaide. Glanzparade, gehalten. Jetzt der Eckball. Trimmel. Er wirft sich in den Schuss, das war wichtig. Ist es das jetzt? Peter, wenn du den Ball nicht wegkriegst. Ach so, okay, ich nehme alles zurück. Natürlich hat er noch einen Mbappé einwechseln müssen. Wieder ausgeglichen. Eine enge, eine spannende Partie. Axel Witsel jetzt. Kevin Mbabu. Da geht er gut in den Zweikampf. Fängt diesen Ball ab. Ball ist jetzt wieder weg. Da passt er auf. So, Konterchance, vielleicht jetzt. Kylian Mbappé Lottin. Schönes Zuspiel hier. Ach komm. Da haben sie das Tor. Und es fällt nach diesem unglaublichen Pressing. Ah, und Neymar hat er auch noch gebracht. Mein Gott, der hat's aber nötig. Boah, hat's der nötig. Das ist ja der Wahnsinn. 3:2 also. Da ist alles drin. Jeremiah St. Juste. Sie lassen sich Zeit im Aufbau. Nur noch der Torwart vor sich. So, Spannung drin in dieser Partie. Ausgleich. Mal sehen, wie sich das noch weiterentwickelt. Ist toll, ne? Der hat 77. Du Blindarsch. Das ist der Ausgleich, das ging schnell. Kann ich gleich machen. Nach der Führung. Nachlässig, nachlässig. Anders kann man es nicht ausdrücken. Boetius. Gute Pässe jetzt. Neymar am Ball. Was macht er draus? So. Der hat's so nötig. Wie kann's einer so nötig haben? Ich glaube, das wird noch hochinteressant. Ein unfassbar offensiv geführtes Spiel bis hierhin. Beide Teams treffen fast nach Belieben. Nur die Torhüter können einem ein bisschen leid tun. Angriff von Dynamo. Mbappé. Marvin Plattenhardt. Ball kommt rein. Weiter diese Szene. Immer noch Gefahr. Kann er was draus machen? Holt sich den Ball im eigenen 16er. Sehr gute Passquote hat er heute. Auch der Ball kommt an. Den Ball kann er abfangen. Toller Pass. bisher ja nicht gelungen, aber das macht er gut. Über die Torauslinie, Ecke. Sieht gefährlich aus. Abraham. Soll er sich dann drauf obiwedeln, auf seinen Scheiß, den er da fabriziert, dass er so nötig hat, mit Neymar und Mbappé gegen mich zum Spielen. Ja, er hat den Ball im eigenen 16er. Matheus Cunha. In den freien Abseits. Raum. Da ging er unfair rein und deshalb Freistoß. Sehr schön. Geht gut dazwischen, weg ist der Ball. So, die letzten 15 Minuten jetzt. Palacios. Und damit sind sie am Ball. Da kommt der Pass. Jetzt kann da was entstehen. Nein! Ja, ärgert ihn auch, sieht man. Vielleicht wollte er Hätte ich den mal flach gespielt. Timing nix. Trimmel. Jetzt der Ballverlust durch Dynamo. Das könnte die letzte Chance auf den Ausgleich sein. Fuck. Matheus Cunha. Sie machen das Tor. Fahne ist oben, abseits. Und damit zählt das Tor natürlich nicht. Plattenhardt. Boetius. Die Vorwärtsbewegung jetzt. Erneut so ein hervorragender Pass. Was treibt der da? Neymar. Das Zittern geht weiter. Ja, da hätten sie alles klar machen können in diesem Spiel, aber das war zu schwach, das war zu wenig. So eine Chance darfst du nicht liegen lassen. Die Geste ist eindeutig. Der Torhüter schickt seine Vorderleute nach vorne. Jetzt ein weiter Ball und vielleicht ist das hier die Entscheidung. Ja, Hält, Szene geht weiter. Der Ball ist noch heiß. Gibt Einwurf. Ja, das sieht gut aus. Marvin Plattenhardt. 4 Minuten bleiben hier noch. Als ob der Plattenhardt so schneller wär, oder? Sie drängen auf den Ausgleich, aber die Zeit läuft ihnen davon. Super, dieses Zuspiel. Da riskiert er Kopf und Kragen mit dieser Grätsche, aber es ist ja gut gegangen. Boetius. Neymar hat ihn. Ja, kann er sich was von kaufen dafür, dass er den hat. Die Nachspielzeit ist eingeblendet. 2 Minuten gibt er den Teams noch. Ah, da wäre jetzt Platz. Da hat er den Pass unterbunden. Ganz wichtige Aktion. Scheiße. Schlusspfiff. Dieses Spiel endet. Oh Mann, ich hasse es, gegen solche Menschen zu verlieren. Das ist ärgerlich. Manometer. Manometer. Dann dä mer schnell in die Party geh. In die Party geh. Grüßt euch. Ach ja. Bin aber nimmer lang da. Ich mach jetzt bloß noch zwo Spiele vielleicht und dann. Ei, ja. Während dem Spielen is. Ich red net mit mir selber. Tu ich gar net. Das schaut nur so aus, weil ihr net gehört habt, dass ich da jemanden dran hab. Ja. Richtig, richtig. Ja, ich mach das eigentlich immer, dass ich 'ne Party aufmach. Nee, tu ich ja gar nicht. Genau das ist der Punkt. Das tu ich ja gar nicht. Nein, auch nicht. Ja, ich weiß. Das ändert sich nicht. Das wird sich nicht so schnell ändern. Richtig. Insbesondere mir. Ja. Ach ja. Wenn Tipeeestream nicht so Probleme hätte, dann würde zwischendrin auch mal auftauchen, wenn einer ein Abo dalässt. Aber irgendwie. Ja. Irgendeiner hat da ein Abo dagelassen. Ich weiß nicht, wer. Richtig. Richtig. Ja. Ist das so? Ja, aber die sind immer nur für einen Monat. Bei dir. Ja. Prime hat bei mir schon jemand anders gekriegt, deswegen. So, so. Wow. Wow. Okay. Boah. Ja, aber wenn er dir die donatet, dann ist es ja auch für den Arsch. Ach so. Ja, genau. Ja, genau. Da brauche ich eigentlich gar keinen. Für was nehme ich mir jetzt noch Auswechsler mit? Apropos, ich könnte das Bild wieder umschalten. Ich bin ja da raus. Wenn ich in die Ding gehe, in die Party-Ding, Namen von anderen und sowas, da. Ge wen? Ge was? Nein. Nein. Ich hab schon Tickets, Beschwerden gekriegt wegen, ja, ja. Total viel, total komisch. Wundert mich, grad bei mir, weil's irgendeinen interessiert bei mir. Ich hab seit heute 45 Abonnenten, als ob's irgendeinen interessieren würde. Echt, oder? Wegen der Musik? Ja. Ach so. Das haben sie aber gefickt eingeschädelt. Miau. Das ist nicht Yannick, glaube ich. Ich habe Yannick noch nie miau machen hören. Ach so. Ach so. Der muss doch total glücklich sein. Weil ich sein Ding benutze, sein Overlay. 81 geht nicht. Ich hab heut die Anno-1800-Kampagne durchgespielt. Was willst du auch noch spielen? Ja, tu das. Kann man online zusammenspielen. Ja, das wäre hilfreich. Was soll denn das heißen? 79 geht auch nicht. Oh Gott, wie? Das habe ich nie behauptet. Ja, und ich habe das nie behauptet. Leider ja. Weiß ich nicht, was der reingepulvert hat. Ach ja. Soll schon mal vorgekommen sein beim einen oder anderen. Ja, das ist ein Vorteil. Yep. Ja. Und das ist nicht viel, was er da reingepulvert hat. Du musst dir mal alle die Jungs anschauen. Gamer Brother und DC Schuhbeck und Steini und wie sie alle heißen. Die hauen da richtig Kohle raus. Aber bei denen ist es Investition, weißt du? Die kriegen das über Streams und Spielen und Videos, kriegen die das ja alles wieder. Unsereins, wenn da Kohle reinpulvert, dann ist das weg. Dann ist das weg, genau. Ja. Das ist Quatsch. Nö, das finde ich Quatsch. Weil wenn da jetzt irgendwas dabei ist, was er witzig findet, dann pulvern die anderen auch wieder Geld rein. Also es ist wurscht. Und wenn es einer haben will, kauft er sich so und so. Ich kenne ihn gar nicht. Okay, nee, sagt mir. So, für welche Position will ich da jetzt noch? Sturm habe ich zwei, defensives Mittelfeld habe ich einen. Nehme ich noch einen Defensiven mit? Ich nehme noch einen Defensiven mit, komm. Darf er bestenfalls 78 haben. So, da haben wir da irgendwas mit Geschwindigkeit. McGregor. Wir nehmen jetzt McGregor mit. Nein. Der heißt halt so, kann ja auch nichts dafür. Weil die Vorlagen habe ich schon. Da fehlen noch ein paar Tore. So, mache jetzt noch ein Spiel und dann ist Sense. Lief erstaunlich, lief deutlich besser, wie ich erwartet habe. Die Beschwerden über das Spiel kamen ja erst im Nachhinein. Ja, ja. Ja, wie das sein kann und erst, ob er ehrlich sein darf, weil irgendwie ist eh die ersten zwei Tore und das hätte er wohl nicht und sag ich, tja, drin waren sie trotzdem. Was soll ich sagen? Was soll man dazu sagen, ne? Den einen legt er mir direkt vor die Füße, soll ich da nicht schießen? Ja, Den nimmt doch jeder mit. Das ist ein geschenktes Tor. Ja, wahrscheinlich. Gestern hab ich eins gekriegt, da schießt der andere erst an den Pfosten, weißt du, wenn der reingeht, sag ich nix. Und dann hüpft er ihm wieder vor die Füße. Mein Torwart liegt am Boden, er schießt, trifft's Tor wieder nicht, das Ding rollt auf der Torlinie entlang, rollt wieder aus dem Tor raus und da steht dann einer und schiebt ihn ins leere Tor. Das hab ich dann auch gesagt, das ist so ein Arschlochtor, das ist nicht mehr feierlich. Aber es passiert halt, was willst du denn machen? Ja, natürlich, aber es ist, wie gesagt, FIFA ist der Grund für Amokläufe. Meine Meinung. Ja, wie oft drückst du jetzt noch auf Pause? Krieg ich jetzt eine Nachricht von dir? Nee, von dem Gegner. Jetzt muss ich wieder umschalten wegen dem Helden. Ja, er hat einen Chat gestartet und nichts reingeschrieben, das ist toll. Wenn er nichts reinschreibt, dann kann ich auch nichts machen. Ich gehe jetzt bestimmt nicht in die Party zu dem. Ach so, und dann spielt er, wenn ich dann seine blöden Nachrichten lese. Du blöder Arsch. Ja, unverschämt. Erst zweimal Pause drücken, dann schickt er mir eine Nachricht. Weißt du? Soll er das Tor machen, ist mir egal. Ha! Hat der Torwart gehalten. So. Und jetzt können wir spielen. Das ist alles eingestellt, Zigarette ist weg. So, hast dein Tor gemacht, bist jetzt stolz. Nein, er drückt gleich wieder Pause. So, jetzt wechselt er bestimmt einen Mbappé und was weiß ich welche dummen Wichser ein. Es kotzt mich so an. Ich steig vor allem nicht aus, wenn du's mir anbietest, du Blindarsch. Du kannst mich mal. Boah, hey, hoffentlich gewinn ich das Spiel. Ja, mehr oder minder. Wenn's halt nach dem 1:0 Pause drückst, dann ist das so ein Angebot. Boah, ich hoff, dass ich das Spiel gewinne. Ich hasse solche Menschen. Wenn ich freiwillig rausgehe nach dem 1:0, dann ist das die eine Sache, aber nee, das hasse ich. Mein Gott, du Blödarsch. Warum köpfst du den nicht aufs Tor? Da stand ein Abwehrspieler, du Blinder. Oh, da stand ein Stürmer. Ich Blinder. Ja, genau, dann kommst du natürlich hin. Und mein Torwart hält den Ball. Dir gönn ich halt gar nichts, du Arsch. Soll ich zu einem Partycamp oder was? Ach nee, ich komme nach jeder Ecke mit dem Kopf am Ball und mach das Ding nicht rein. Ja, wenn du die lange Ecke zumachst, dann schieß ich halt in die kurze. Oh, jubeln. Schön auslaufen lassen den Jubel. Kommst du mir blöd, bin ich asozial. Ich hasse sowas. Ah, jetzt kommt er mir ganz blöd. Jetzt kommt er mir ganz blöd, jetzt wird der Ball durch die Gegend gelupft. Ja, ist doch so. Was soll denn das? Autsch. Foul, du blöder Arsch, Schiri. La, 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 la. Nein! Die anderen haben das Lack, dass sie den Ball wieder selber vor die Füße kriegen. Und meiner einer? Nein, natürlich nicht. Na ja, du bist der König der Skiller. Ganz gut, du musst es bloß so machen, dass du den Ball behältst und nicht mir den Ball gibst. Vielleicht hätte ich sie mir sogar geschenkt. Aber dann von mir aus. Ach, jetzt führt er 2:1. So ein Kack. 2:2. Jubeln. So, und jetzt wechseln wir die guten Spieler ein. 2:2 zur Halbzeit und jetzt wechseln wir die guten Spieler ein. Das finde ich gut, das finde ich gut. Schauen wir mal, ob's was bringt. Wäre mir am liebsten. 73, 82, dann kommt da der Witsel hin. Aber die tausche ich aus, so ist es mir lieber. Ja. So, Ball haben wir. Ball haben wir immer noch, guck an. Nein, Latte! Und das Flankentor hätte ich so bitter nötig gehabt. Ei, knapp vorbei, ist auch daneben. Warum nimmst du nicht an? Du hast so viel Zeit gehabt. So. Na, lass mich halt alleine bei der Eckfahne, komm. Verzieh dich. Foul. Pfeifst du natürlich nicht. Foul zum zweiten, pfeifst du wieder nicht. Natürlich ist der Schiri gekauft. Kreuzer! War wohl nix. Läufst allein aufs Tor zu und trotzdem ist plötzlich ein Abwehrspieler da. Finde ich gut. Bleibt dabei, knapp daneben ist vorbei. Ball will nicht ins Tor, Ball will nicht ins Tor, Ball, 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 Ball will nicht ins Tor. Ich stell mich vielleicht auch ein bisschen blöd an. Und er macht's natürlich. Er kommt einmal in der Halbzeit vor mein Tor und macht's. 3:3. So schnell kann's gehen. Und jubeln, nein. Ja, hab ich schon mal gehabt. Da war ich 3:0 hinten und hab ich 6:3 gewonnen. Ich möchte nicht wissen, ich glaub nicht, dass der Controller das überlebt hat. Ha! Auch ich kann den Keeper moven. Mal schauen, was haben wir jetzt noch zum Einwechseln? Was haben wir noch mitgenommen? Nichts, was ich brauchen kann. Immer wenn ich gerne was hätte, was ich brauchen kann, habe ich natürlich nichts dabei. Den Sascha hätte ich mitnehmen sollen, der wird's jetzt richten. Ach so, du bist jetzt wieder einer, der da umeinander machen muss. Scheiß auf die Flanke, Hauptsache du bist drin. Ach komm, den hat doch er raus. Ja, hol se di wieder ran, deine Pflaumenschädel. Du bist zu schnell mit dem Ball. Bleib halt stehen rechtzeitig. Lauf halt nicht am Ball vorbei. Fuck! Nachspielzeit 4:3 verloren. Ah! Nein. Das hätte sich anders angehört. Erste Minute der Nachspielzeit 4:3 bekommen. Fuck. Bin nicht mal mehr vors Tor gekommen. Aber er hat sich's erschwitzen müssen, das ist schon mal etwas. Ist ja wenigstens etwas. So. Freunde der schwachen Unterhaltung. Das soll es gewesen sein. Verziehe ich mich aus meinem dunklen Zimmer heraus. Werde etwas zu essen herrichten für meine Frau und mich. Wir haben noch Gemüsepfanne von gestern übrig. Jetzt komm her, dann darfst du auch noch mal in die Kamera lächeln. Komm her, Mau. Mau, Mau. Ja. Mäuslich. Mit was? Ja, das ist ja auch schon seit 100 Jahren da drin. Da hab ich übrigens ein Ding drauf, nen. Ja. Ja, kein Wunder. Ja, da sind wir auch meistens voll. Und sie dauern halt auch ewig. Na ja. So, jetzt brauche ich noch 11 Siege, ein Tor und zwei Vorlagen per Flanke. Diese scheiß Flankendinger. Die machen mich fertig. Ja, Mieze, musst du schmusen. Mieze muss schmusen. So, Freunde der leichten Unterhaltung, es war mir eine Freude, Sie belustigen zu dürfen.